Musik Hm, was könnte ich denn anstellen? Es ist Vollmond. Ich kann eine Flutwelle auslösen. Rennt um euer Leben. Wo kommt denn das Wasser her? Oje, das Haus ist überflutet. Catboy, Catboy. Eulett, wo kommt denn das Wasser her? Ich glaube, ich weiß, wem wir diese Flutwelle zu verdanken haben. Hilfe, unsere Kinder sind im Erdgeschoss. Eulett, ich komme zu dir. Ich muss schnell die Kleinen retten. Musik Und jetzt das andere Kind. Gott sei Dank. Und ich werde mich um Luna Girl kümmern. Musik Da bist du ja. Zieh die Flut zurück. Keine Chance. Du entkommst mir nicht. Ah. Zieh sofort die Flut zurück. Schon gut. Ich verschiebe den Mond wieder. Juhu, wir haben es geschafft. Schaut mal. Ich wusste gar nicht, dass es so große Muscheln gibt. Immer diese Pyjama-Helden. Ich weiß, es mich Franz. Tschüss. Ich weiß, es ist nicht Campus- mandar taking, dass es so große Ding m Lazaros ist. Vielen Dank.